Was denkst du über das Kopftuch am Arbeitsplatz? Würde dich jemand mit Kopftuch am Arbeitsplatz stören? Ich finde es nur schlimm, wenn Frauen dazu gezwungen werden, wenn sie das nicht wollen. Wie zum Beispiel im Iran oder so, wo die, wo die Frauen keine Freiheiten haben. Und dann sagen, ich will kein Kopftuch, aber ich muss mich verkleiden. Immer in dem Moment, wenn es anfängt, fanatisch zu werden oder extrem, bin ich nicht mehr dafür. <laughs> also. Wir leben halt in einer Welt, in der wir sehr viel nach dem Äußerlichen bewerten. Und dementsprechend hat mein Kollege, der Mohamed heißt, er hat es schwieriger eine Wohnung zu finden, als ich, der Miguel heißt. Weil nicht viele sehen, dass man Angst hat. Viele sehen einfach nur, der dunkle Haare, vor dem sollte ich Angst haben. Aber die, man fragt sich gar nicht, warum überhaupt. Weil wir einfach auch die ganze Zeit erzählt bekommen, ja, es ist immer Scheiß passiert durch irgendwen, der von irgendwo aus dem arabischen Land kommt. Was denkst du über das Kopftuch am Arbeitsplatz? Würde dich jemand mit Kopftuch am Arbeitsplatz stören? Nein. Aber manchmal sehen die wirklich top aus, die jungen Frauen. Ich finde das okay. Nein, überhaupt nicht. Alle Menschen sind gleich und würde mich überhaupt nicht stören. Ich wünsche mir nur Frieden für alle Menschen. Ja. Nein, das würde mich nicht stören. Ich glaube, wir sollten in Deutschland die Freiheit haben, das Kopftuch am Arbeitsplatz tragen zu können. Auf gar keinen Fall. Das ist äh, was normal. Das ist egal. Also jeder Trick was sie wollen das ist kein Problem Menschen wie du und ich, ob die Kopftuch... Also eine Frau wie du und ich, ob die Kopftuch trägt oder nicht, ist ja auch egal. Also keineswegs. Ne? Also ich bin Sozialpädagoge von Beruf. Viele Kolleginnen von mir tragen Kopftuch. Eine heißt mit Vorname Fatima. Zum Geburtstag haben wir ihr Süßigkeiten geschenkt. Mit auf der Geburtstagskarte stand, keine Party ohne Fatih. Eine schöne Sache. Und sie hat auch eine gute Arbeit gemacht. Und der kollegiale Austausch, der ist wirklich äh, auf gleicher Augenhöhe. Also, ich habe mich noch nie an Kopfbedeckungen an Menschen gestört. Ich trage selber auch schon mal ein Base Cape. Mich würde es stören, wenn sich einer daran stören würde. Ich arbeite selber und wir haben selber Personen, die bei uns Kopftuch tragen. Und ich finde das absolut in Ordnung. Die Person, die ich kenne, die einen Kopftuch trägt, ist äh, sehr, sehr nett und äh, eine sehr nette Kollegin. Nee, wird mich nicht stören, weil wie gesagt, jeder muss natürlich nach seiner Fassung klarkommen und leben. Wenn ihr das wichtig ist, ein Kopftuch zu tragen, aus welchen Gründen auch immer, dann kann sie das tun. So wie ich Jeans trage oder was weiß ich was. Ich meine klar, ich frage die Frauen auch, gerade hier in der heutigen Zeit und im Westen, ob sie das wirklich gerne möchten, ob sie das freiwillig tun. Das interessiert mich schon. Und wenn das so ist, dann ist das so. Wir leben in einem freien Land. Nein, ich habe kein Problem damit. Eines Tages ist es eine Religionssache und glaube. Gott auf jeden Fall sehr, sehr, wichtig. Ich bin jetzt kein Moslem, aber ich bin Christ und sage dir ehrlich, ich habe kein Problem mit sowas. Ich finde auch sowas, dass man sowas anspricht, auch sehr, sehr komisch, weil eines Tages, wir haben alle unsere Sachen, die man respektieren sollte und especially wenn es um Gott geht, dann sollte man es am meisten respektieren. Ich verstehe nicht, wie Menschen es nicht verstehen, also eines Tages, vielleicht sind das Menschen, nicht an Gott glauben, dann ist es schwer zu helfen, aber auch wenn du nicht an Gott glauben solltest, du weißt, dass Gott existiert. Ich habe auch viele Sachen in meinem Leben passiert, ohne Gott geht nichts. Also Gott hat Sachen gemacht, die jetzt nicht viele wissen, aber die ich weiß und meine Familie weiß mit einem Kreis und eine sehr Gott dankbar auf jeden Fall. Kopftuch am Arbeitsplatz ist auf jeden Fall kein Problem für mich und sollte überhaupt kein Problem sein. Überhaupt gar nicht, muss ich ehrlich sagen. Ich bin aber auch ein sehr offener Mensch, was das angeht. Deswegen, also ich habe gar kein Problem damit. Bei mir in der Branche ist es eh so, dass wir Remote arbeiten. Deswegen bin ich selten im Büro logischerweise, aber mich wird es nicht stören. Ne? Du denkst du, dass Kleidung die Leistung oder den Charakter beeinflusst? Nein. Mhm. Manche fühlen sich unter dem Kopftuch wahrscheinlich sicherer, als wenn sie sich die Haare immer zurecht machen müssen. Ist doch auch praktisch. Wieso fühlt sich die Frau mit dem Kopftuch sicherer? Vielleicht wird sie nicht von den Männern, sag ich mal, angesprochen, die nicht dieser Region angehören. Kann sein. Kann sein, dass sie sich dadurch dann sogar sicherer fühlt. Als ich jung und schön war, ein paar Jahre her, da habe ich auch Kopftuch getragen. Hier so ein buntes und dann so hinten zugebunden und so. Da gab es dann Lehrer in dem Gymnasium, die, die fanden das auch nicht in Ordnung. Ja, das störte mich doch nicht. Ein buntes Kopftuch und dann hier vorne und hinten noch ein Knoten und dann fand ich mich schön. Sie fanden sich schön, sie fand sich sicherer auch irgendwo, ne? Ja, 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 das war damals in, also vor ich sag mal vor 100 Jahren modern. Da fand ich mich super, also hochgestellter Kragen und dieses Kopftuch sagen. Ja. ja, wenn da einer gemeckert hat, dann war das war mir sogar recht. Also war es zu deiner Zeit, wo du jung warst, auch modern gewesen, bedeckt zu sein, oder? Ja, ja, nicht, weil es, weil die Bedeckung weil Man wollte einfach schön aussehen. Ja, das ist eigentlich auch heute noch so, wenn man in, die, in eine christliche Kirche geht, meinetwegen zu einer Hochzeit oder so. Da hat sich meine älteste Tochter mit nackter Schulter gezeigt. Das geht gar nicht. Auch in der christlichen Kirche nicht. Zur Hochzeit der, der Schwester. Es gibt so manche Regeln, die gibt es auch bei den Christen, die aber nicht so allgemein bekannt sind. und äh, ich bin auch mal in Istanbul in der Moschee gewesen. Natürlich haben wir da den Kopf bedeckt und hatten keine blanken Oberarme. Nein, das macht man nicht. Es gibt so Sachen, die macht man einfach nicht. Das ist genau wie viele Leute haben viele Tattoos und die Leute denken, ah, der ist nur von so zu so sehen, da, ah, der ist ein ein Person oder sowas. Und wenn du mit dieser Person sprichst und sowas, du merkst, dass ist eine normale Person, so wie. Also, das hat gar nichts zu tun mit wer äh, du bist und was du trinkst oder sowas. Also, das ist meiner Meinung nach. Was denkst du darüber, wenn einige Frauen mit Kopftuch benachteiligt werden im Berufsleben? Für mich wäre, ist das eine humane Katastrophe, wenn man danach bewertet wird. Letztendlich zählt der Arbeitsstelle halt Kollegialität, Leistung auch. Absolut irrelevant, einen danach zu beurteilen, wie er aussieht, sage ich mal. Ich gehöre ja auch zu den Gruppen der Weißen. Also mich stört ja auch Altersdiskriminierung. So nach dem Motto steht ja nicht im Grundgesetz, dass man Alte nicht diskriminieren kann. Das Grundgesetz bezieht sich ja nur auf Nationalität, Sprache oder auf Religionen. Man kann natürlich Menschen nicht diskriminieren, wenn sie einer bestimmten Religion halt angehören. Aber auf Alte kann man wusste, drauf loshauen. Das steht ja nicht im Grundgesetz. Und das lehne ich natürlich auch ab. Also jede Form von Diskriminierung. Dann wird die genauso benachteiligt wie alle Frauen im Berufsleben. Das hat nichts mit dem Kopftuch zu tun. Das ist leider so. Was ist, wenn nur explizit, wenn es um Kopftuch geht? Fände ich es ungerecht. Aber wie gesagt, wir Frauen werden im Berufsleben wirklich sehr ungerecht behandelt. Ich sag dir ehrlich, ich würde protestieren und sagen, ey, das ist nicht fair, was wir machen. Das ist nicht fair. Und sowas sollte gar nicht in Frage stehen. Also ich finde, Kopftuch sollte egal wo du arbeitest, egal aus welchem Land du kommst, sollte normal sein. Es ist ja nicht so, dass sie es ja irgendwie extra machen oder so oder wegen das. Nein, das ist eine Sache um Gott. Und das wissen die auch alle. Deutschland ist jetzt mittlerweile so viel Kultur aus anderen Ländern und die sehen ja aber selber was abgeht. Keiner mehr ist jetzt irgendwie blöd oder so und man versteht das. Also die sollten es eigentlich mittlerweile sollten es alle verstehen. Das ist halt eine traurige Welt, aber man muss einfach daran weiter ankämpfen. Man kann nicht sagen also reden, kämpfen, wenn sowas passiert, dazwischen gehen und den wahrscheinlich mal aufklären. Weil manchmal brauchen Menschen, Leute auch so dieses Face-to-Face, -Face, weil das alles nur auf Social Media gelabert Ich, ich mache ja selber Social Media, ist immer noch gelabert und Leute haten, labern nur voll. Aber manchmal braucht man dieses Face-to-Face, -Face. man so Aura, man steht in dem Sonder und dann hat man eine ganz andere Perspektive und Sicht. Und ja, so finde ich das immer meistens. Wenn die Menschen mehr kennenlernen, auch, von der, auch wenn du die nicht kennst, aber die Person ein bisschen mehr kennenlernen. Okay, you know, ich finde das einfach nur sehr, sehr krass krass geworden weil das Leute da, da rum wollen wegen sowas. Es gibt so viele Sachen, wo du generell im Leben einfach rumweinen könntest oder dich befassen könntest. Ich weiß, dass es das gibt und ich weiß, dass es das viele tun. Ich sehe dafür selber keinen Grund, weil egal wie jemand aussieht, egal wie jemand, welche Religion jemand hat, egal warum oder aus wel, egal, welchem Gründen eine Person das trägt, finde ich, kann man darüber nicht argumentieren. Selber wenn ich das sehen würde, dass jemand, jemand da, bei mir auf der Arbeit oder einer meiner Mitarbeiter jemand äh, benachrichtigt aufgrund eines Kopftuchs, würde ich selber einspringen. Ich finde es sehr schlimm, dass es sowas gibt. Weil jeder, auch jemand, der keinen Kopftuch trägt, kann genauso Scheiße arbeiten. Das hängt ganz von der Person ab und nicht, was sie trägt oder was sie, was sie glaubt oder sowas. Finde ich schlecht, allgemein Benachteiligungen überall, Frau oder Mann oder wegen Hautfarbe oder was auch immer, wo man herkommt, das finde ich allgemein schlecht, würde ich behaupten. Ich bin für Solidarität und dass jeder mit gemeinsam miteinander auskommt. Leider sehen das nicht alle so. Ich setze mich sogar dafür ein, dass die Gleichberechtigung aufgehoben wird. Ich bin auch Gewerkschafter und mache da halt viel solidarische Arbeit, damit halt genau das nicht passiert. Ja, äh, ja das ist ein bisschen systematisch bedingt. Ne? Also wir haben als Menschen erstmal Angst davor, etwas, was wir nicht kennen. Und ich glaube, wenn vor allem deutsche Leute, deutschstämmige Leute in diesen Positionen, sind die die Entscheidung treffen, wer ausgewählt wird, haben die natürlich ein bisschen, fühlen die sich normalerweise eher hingezogen zu Leuten, die so sind wie sie. Ich glaube und ich hoffe auch, dass sich das verändern wird, weil wir eine multikulturelle Gesellschaft haben. Ne? Und du denkst, dass das eigentlich nicht gerecht ist? Ich denke nicht, dass das gerecht ist, auf Basis von einem Kopftuch, Tattoos oder Piercings irgendwo nicht ausgewählt zu werden, weil das nicht, nichts über die menschliche Qualität sagt. Da muss man eigentlich den Menschen vom Äußerlichen her beurteilen, sondern den Charakter eigentlich, oder? Richtig, richtig, aber wir leben halt in einer Welt, in der wir sehr viel nach dem Äußerlichen bewerten. Und dementsprechend hat mein Kollege, der Mohamed heißt, hat es schwieriger eine Wohnung zu finden, als ich, der Miguel heißt. Und das ist ja schon kein deutscher Name, ne? Ist so. Aber weil ich einen christlichen Namen habe, habe ich es einfacher als mein Kollege, der einen marokkanischen Namen hat. Einen arabischen Namen, ja. Ein anderer Kollege von mir ist Schwarz. Der findet auch keine Wohnung. Tatsächlich so? Ist tatsächlich so. Oder? Wenn mein Marokkanischer Kollege ein Abi hat, dann ist das den scheiß egal. Aber wenn ich ein Abi habe oder ein Deutscher ein Abi hat, so ist stark. So, da stark natürlich, hat der. So, genau. ja, man glaubt schon gar nicht. So, das ist natürlich scheiße. Klar wird man benachteiligt. Sind halt alle Leute, die ein bisschen anders sind, werden ja tendenziell benachteiligt und ist immer scheiße. Die Menschen zählen. Alles andere ist egal. Dementsprechend, also klar, mich betrifft das nicht so, ich trage kein Kopftuch. Darum habe ich nie drüber nachgedacht, ich habe die Leute halt behandelt wie ganz normale Menschen und ich keinen zweiten Gedanken daran verschwendet. Also du würdest auch gerne mit jemandem, der Kopftuch trägt, auch arbeiten? Warum nicht? Was für Erfahrungen hast du bisher gehabt mit den Arbeitskollegen, die Kopftuch getragen haben? so eigentlich nur gute ne ich habe da keine schlechten Erfahrungen gemacht warum auch ich bin ja Sozialpädagoge da ging immer stand immer der Klient im Mittelpunkt und nicht das Kopftuch das hat uns alle immer erfreut wenn es mit unseren Klienten sagt man ja auch in der Sozialpädagogik bergauf ging das ist halt der Schwerpunkt auch meines Jobs außerdem belebt das Unterschiede beleben halt auch die Arbeitsatmosphäre das sollte wirklich im Vordergrund stehen das Zusammenarbeiten und ich lehne auch Fanatismus auf jeder Seite im Endeffekt ab. Ob das jetzt egal von, der, von welcher politischen oder religiösen Richtung kommt, ich halte schon einen gewissen Fanatismus für problematisch. Immer in dem Moment, wenn es anfängt, fanatisch zu werden oder extrem, bin ich nicht mehr dafür. <laughs> also soll auch jeder so nach seiner Gesinnung leben können. Das sagt ja auch unser Grundgesetz. Uns geht es um Integration. Aber Integration ist ja auch ein Thema, was für Deutsche halt interessant ist. Es gibt auch Deutsche, die nicht integriert sind, zum Beispiel halt Alkoholiker. Da versuchen wir auch ein bisschen Verhalten. Verhaltensweisen zu vermitteln, dass das halt integrieren können. Genau. Integration bedeutet ja nichts anderes wie Klarkommen in der Gesellschaft, Suchtabhängigkeit. Damit ist man im Endeffekt auch außen vor, ne, weil es halt kein mehrheitliches Verhalten ist. Damit meine ich ein solches, womit halt die Leute weiterkommen mit sich genau. und mit der Gesellschaft. Was der Gesundheit nicht entgegensteht. Man jetzt keine Anpassungszwänge, die meine ich damit nicht. Kann ja jeder entscheiden, wie er lebt. Nur positive, wir waren viel in Oman und Dubai, also in arabischen Ländern und Immer nur positiv und ich finde alle möglichen Argumentationen dagegen, finde ich. Ich würde nicht sagen, ich finde es ich nicht so ansprechend, dagegen zu argumentieren. Ich verstehe manche Personen, die auch am Arbeitsplatz, viele bei uns tragen Kopftuch auch sehr locker. Das geht natürlich arbeitsrecht nicht, aber wenn man es ordentlich trägt, dann entspricht da natürlich nichts gegen. Was können wir denn dagegen machen, Miguel? Wir können von beiden Seiten was machen. Ich glaube, für, für die Leute, die deutschstämmig sind, die können sich ein bisschen mehr öffnen und ein bisschen weniger auf die Headlines gucken und ein bisschen weniger Angst haben. Und zumindest versuchen, weniger Angst zu haben. Weil es wird einem auch nicht einfach gemacht, durch die ganzen Nachrichten und so, Vertrauen zu, zu islamischen Mitbürgern zu haben. Weil wir einfach auch die ganze Zeit erzählt bekommen, ja, ist es immer, ist immer Scheiß passiert durch irgendwen, der von irgendwo aus einem arabischen Land kommt. Ich arbeite viel mit marokkanischen Familien zusammen, können wir uns aber auch von der Seite aus mehr öffnen. Auch marokkanische Familien müssen nicht alle so segregiert leben, sondern können sich auch den deutschen Mitbürgern öffnen. Also ich glaube, wir können von beiden Seiten uns öffnen und weniger Angst haben, was die gegenüberliegende Seite angeht. Also es sind Menschen am Ende des Tages und die haben die gleichen Interessen wie alle. Wir wollen essen, wir wollen schlafen, wir wollen kacken. So, wir sind alle gleich. Also ich glaube schon, dass wir es von beiden Seiten versuchen können, weniger Angst zu haben, was die andere Seite angeht. Und jeder, egal in welcher Position, egal in welcher Teil von der Gruppe, jeder, der merkt, ey, ich agiere hier gerade aus Angst. Warum habe ich überhaupt Angst von dieser Person, die ich nicht kenne? Dadurch, dass du realisierst, dass du die Angst hast, hast du schon die Verantwortung, was zu ändern daran. Weil nicht viele sehen, dass man Angst hat. Viele sehen einfach nur, der hat dunkle Haare, vor dem sollte ich Angst haben. Aber die, man fragt sich gar nicht, warum überhaupt. Die Medien berichten natürlich über solche Attacken und sowas, aber dass das immer so ein in den Vordergrund gehoben wird, woher die Person kommt, ist doch eigentlich sekundär, ist doch eigentlich irrelevant. Also ich glaube nicht, dass es wichtig ist, woher die Person kommt. Im Endeffekt ist es eine Person, die in Deutschland lebt und die eine Straftat begangen hat, dass dann immer in der Tagesschau gesagt wird ein 23-jähriger Syrer. Was juckt mich, ob der Syrer ist oder Deutscher oder Italiener so. Aber was denkst du denn jetzt als Gewerkschafter? Wo könnte das Problem denn liegen? Ich glaube, das ist ein super komplexes Thema, weil ich glaube, das hat nicht nur was damit zu tun, wie gebildet Leute sind und wo sie herkommen, was sie erlebt haben. Ich glaube, viel ist deine Bildung von deinen Eltern oder wie du auferzogen wirst, was du in der Schule gelernt bekommst und vor allem auch, bist du schon mal selbst rausgekommen irgendwie oder hast du nur in deiner Bubble gelebt, nur in deinem Ort, wo du warst? Geh zum Beispiel gerne reisen und ich glaube, das eröffnet mir ganz viele neue Gedanken, weil ich auch sehe, andere Kulturen funktionieren oder sind halt einfach anders. So, wir können nicht immer vergleichen, dass wir sagen, unsere Kultur ist so und das muss jetzt genauso sein, sondern jeder hat seine Kultur und wir vermischen uns, weil wir Globalisierung halt haben, weil die Welt sich nun mal bewegt und Leute hin und her ziehen so. Und das gehört nun mal dazu, dass es halt andere Kulturen gibt. Das war schon immer so. Aber wer halt nicht rauskommt, sieht es halt auch nicht. Also man muss sich auch irgendwo auch aussprechen lassen. Man muss auch in gewissermaßen auch eine Empathie aufbauen, oder? Auf jeden Fall. Also Empathie ist super wichtig und Offenheit dahingehend aber auch. Und natürlich auch miteinander zu reden, ohne dass man gleich, sage ich mal, Meinungen judgt, sondern andere Meinungen auch zuzulassen, auch zu sagen, hey, das ist nicht meine Meinung. Ich darf eine andere Meinung. Haben, aber ich diskreditiere dich dafür nicht oder ich mag dich deswegen nicht. Weißt du? Es ist eher so eine, wir dürfen das haben, aber wir sollten halt miteinander reden. Und das passiert halt oft nicht, weil gesagt wird, die Meinung ist jetzt richtig oder die ist nicht richtig. Ich finde, wir sollten alle erstmal anhören, zu einem gewissen Grad. Ich ne? stelle mich nicht falsch. Es gibt Grenzen irgendwo, die auch, wo die dann demokratiefeindlich sind, zum Beispiel auch. Bis dahin finde ich, wir sollten alle miteinander reden und halt auch offen da sein, weil wir sind nun mal Mensch. Also egal, wo du herkommst, wir sind immer Mensch. Du arbeitest ja in einem Reisebüro jetzt. Angenommen, das Reisebüro würde dir gehören. Würdest du jemanden mit Kopftuch einstellen? Es kommt auf die Qualifikation an und nicht darauf, wie derjenige aussieht. Viele beurteilen danach. Ja, ist aber dumm. Tut mir leid. Ich finde so Leute dumm. Man soll eher den Menschen selber kennenlernen und den Charakter, oder? Und nicht das äußerliche beurteilen. Richtig. Genau das. Aber das muss man lernen und das können nicht viele. Was denken Sie allgemein über das Kopftuch? Ich finde, dass manche mit Kopftuch super attraktiv. Die haben ja schöne Gesichter manchmal darunter. Das ist ja sagenhaft. Gut zurecht gemacht. Besser als ich jetzt. Aber das ist ja in ihrer Region, nehme ich mal an, dass das ihre Region ist, steckt da ja ein gewisser Zwang hinter. Aber das stört mich auch nicht. Wenn die Frauen das mit sich machen lassen, ist mir auch egal. Wenn die Leute das tragen wollen, finde ich gut. Ich finde, man sollte keines auferzwingen. Generell gegen auferzwingen von irgendwas. Wenn eine Person das aus Überzeugung trägt, stehe ich da voll hinter. Ich finde es okay. Ich meine, jeder hat seine Religion. Wenn es aus religiösen Gründen ist, warum nicht? Ich finde es nur schlimm, wenn Frauen dazu gezwungen werden, wenn sie das nicht wollen. Wie zum Beispiel im Iran oder so, wo die, wo die Frauen keine Freiheiten haben. Und dann sagen, ich will kein Kopftuch, aber ich muss mich verkleiden. Das finde ich schlimm. Aber wenn jemand das freiwillig macht, aus Gründen, was auch immer, finde ich das völlig in Ordnung. Dürfen wir das Video auf YouTube veröffentlichen? Ja, könnte machen. Safe, kein Problem. Sehr gerne. Ja, ja. Kein Problem. Ja. ja. veröffentlichen? Yeah, ja <laughs> <laughs> <fal> <laughs> Siz de Hayalhanem Almanya'ya destek olmak için aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.